Man ist gerade ein bisschen am Schlafen. Hat nicht so eine gute Nacht gehabt. Ja, guten Morgen. Ja, wie ihr seht, wären wir also ready. Das Bettchen steht. Das haben wir schon länger mal zusammengebaut. Und auch unsere Koffer werden alle gepackt. Ja, wir sind jetzt einen Tag über den Geburtstermin und Melli ist heute Morgen tatsächlich aufgestanden und hat gemeint, es könnten die erste kleine Wehen sein. Ja, hoffen wir, dass es nicht wieder ein Fehlalarm war. So wie letzte Woche haben wir auch schon zweimal gedacht, jetzt geht es los. Und dann ja, hast du mich nicht wirklich brauchen können. Ich war den ganzen Tag mega nervös gewesen. Ja, von dem her Daumen drücken. Wir wären ready und ich hoffe, ihr auch. Ich habe jetzt gerade vorher überlegt, haben wir echt alles? Logischerweise haben wir alles, weil wir wirklich schon länger ready sind. Und Melli hat plötzlich gemeint, was ist, wenn wir plötzlich dann irgendwie den Namen mit denen schreiben und dann irgendwie nicht wissen wie, dabei kann er gar nicht gehen. Das wird so ein schwieriger Name. Ja, oder dass man sich gleich falsch schreibt. Ja, ich glaube... Kommt schon gut. Ja. Melli ihr Lieblingsgerät. So cool! Mega, ja. Also wie ihr seht, momentan tut sich noch nicht so sonderlich viel. Wir sind beide noch fit, also vor allem Melli. Ja, der Vorteil, dass wir schon über den Geburtstermin sind, ist natürlich, dass wir ziemlich nachher sind mit allem und dass wir jetzt wirklich auch noch Zeit haben, um so uns ein paar Sachen zu widmen. Einfach so nice to have sind, wie eben da zum Beispiel bei der Melli, da die Babybücher, die wir geschenkt bekommen haben, anfangen zu gestalten. Und was ich jetzt noch mache, ich mache jetzt endlich noch die Prüfung für die Drohnenlizenz, die man ja ab dem 23 muss haben. Das habe ich ein bisschen vor mir hingeschoben. Und es ist aber gut, wenn man das jetzt im Januar noch macht, weil ich ja gerade am Wochenende gehört, dass man das dann irgendwann an einem gewissen Zeitpunkt dann nicht mehr online machen kann. Und dann muss man da auf Zürich oder irgendwann in ein Prüfungszentrum, um die Lizenz zu lösen. Ab diesem Jahr haben wir in der Schweiz EU-Recht, was Drohnenreglement angeht. Und für das müssen wir jetzt neu einen Kompetenznachweis ablegen, dass wir Drohnen fliegen dürfen. Ja, ich muss sagen, ich finde das auch keine schlechte Sache, dass man da auch eine Prüfung ablegen muss. Zumindest in der Theorie, dass man ein bisschen weiss, wo man vielleicht gescheiter Drohnen nicht fliegt, einfach was da so für Regelungen gelten. Aber ja, ist sicher nicht schlecht. Ich finde so Drohnen können nicht nur zum Teil recht nervig sein, wenn man sie nicht richtig einsetzt, sondern halt vor allem auch gefährlich, wenn man zum Beispiel über Menschenmengen und so fliegt. Darum ist das sicher nicht das Dümmste, wenn man für da auch eine Lizenz lösen muss. Not bad. 97%. Es nachher noch wundern, was ich falsch hatte. Also scheinbar habe ich genau eine Frage nicht richtig beantwortet, ganz am Anfang, bei den Aviation Regulations. Sonst ist alles richtig. Ja, also ich bin also auch erstaunt, wenn ich jetzt da nicht bestanden hätte. Das meiste von diesen Sachen habe ich einfach schon mal durchgenommen in der Schule. Aber das ist jetzt auch schon 7 Jahre her, seitdem fliege ich Drohnen. Darum war es eigentlich jetzt gar nicht schlecht gewesen, um da mal ein bisschen das Wissen auffrischen. Nicht einmal unbedingt nur, dass man halt all die Regelungen richtig einhalten, sondern ich finde es auch gut,
wenn man irgendjemand zum Fliegen ist und dann kommt irgendjemand, ein Zuschauer schauen und ja, dann ist es immer von Vorteil, wenn man weiss, was man darf und was man nicht darf. Ich habe übrigens gerade noch eine kleine Insta-Story gemacht zu der Drohnenprüfung und da sind noch ein paar coole Reaktionen gekommen. Unter anderem hat jemand gesagt, hey, wie wäre es eigentlich mit einem Drohnen-Einsteigerkurs? Was meint ihr? Schreibt es mal unter in die Kommentare. Ja, ich glaube, mit 7 Jahren Drohnenerfahrung könnte ich euch da schon den einen oder anderen Tipp geben. Und wer weiß, vielleicht kommt da bald mal etwas. Ein kleines Status-Update. Meli geht es immer noch so weit gut. Ja, wir haben jetzt dann sowieso noch Kontrolle bei den Hebammen. Also die hatten wir sowieso gehabt, aber kommt jetzt eigentlich noch gelegen. Da kann sie sicher schon sagen, ob da sich etwas tut. Oder ob das erst so ein bisschen Vorwehen sind und wir uns noch weiter gedulden. Wir sind gespannt. So, den Koffer hätten wir mal dabei, wenn es rauskommt. Das ist ja der Hammer, was für ein Lied gerade läuft im Radio. Ist nicht Radio, doch, es ist Schlagerradio. Ja, von der älteren Meli. Das ist ja der Hammer, wenn das nicht das Zeichen ist. Ja, wenn das kein Zeichen ist. So, nichts war. Ja, die Hebamme hat uns wieder heimgeschickt. Das war vielleicht ein bisschen zu optimistisch mit unseren Koffern. Hat sie jetzt aber wieder ausgeladen daheim. Ja, also wir sind jetzt nicht, sorry, wir sind nicht ins Geburtshaus, weil die Mel irgendwie die erste Wehen hatte, sondern wir hatten tatsächlich einfach eine Kontrolle gehabt. Halt Routine, so nach dem Geburtstermin müsstest du mal schauen. Ja. Von dem her ist alles gut. Das Einzige, was die Hebamme nicht so Freude hatte, ist am Gewicht des Babys. Es war schon immer eher klein gewesen und also ja, immer in diesem Rahmen, aber es kommt jetzt langsam so ein bisschen an die Untergrenze, was noch gut wäre, dass man könnte natürlich im Geburtshaus gebären. Also im Moment ist es noch gut, aber wir müssen schauen, dass sie so ein bisschen in dem Spektrum bleibt, was es sein darf. Und ja, darum haben wir jetzt dann wahrscheinlich nochmal eine Kontrolle, irgendwie morgen oder so, nochmal einen Ultraschall, um zu schauen, ob alles passt. Und ja, das heisst jetzt für uns halt einfach weiterhin Geduld haben. Ich bin darum jetzt auch noch ins Büro gekommen, um ein bisschen Zeit zu vertreiben. Mel ist zu den Eltern heim. Aber ich habe gefunden, wenn ich heute schon so fleissig für den Drohnenführerschein gelernt habe, dann habe ich mir es jetzt verdient, auch endlich, dass ich meine neue Drohne kann, das erste Mal fliegen. Haben wir nämlich auf Weihnachten, so ein bisschen selber als Weihnachtsgeschenk, eine neue Drohne gegönnt. Ja, DJI Mini 3 Pro. Und ich würde sagen, die packen wir jetzt einfach mal aus und schauen mal, was die so kann. Wahnsinn. Krass, ist schon mega klein. Ich das mal im Vergleich reinziehen. Das ist die Drohne, das ist mein iPhone. Ja, also ist nicht das Max iPhone, sondern das normale. Das ist einfach gleich groß wie das iPhone. So geil. Braucht eine Drohne, immer dabei im Hosensack. Und in dieser Fly More Combo, ist eben geil, gibt es noch den Display dazu. Das ist mega cool. Weil bis jetzt habe ich immer mit dem iPhone
müssen verbinden. Der Control, das war immer so ein bisschen eine gefetterliche Sache. Du hast halt irgendwie gerade etwa 5 Minuten länger, bis du ready bist. Und mit dem hier siehst du es nicht nur besser auf dem Display, sondern kannst eigentlich wirklich immer gerade direkt loslegen. Ja, so, schauen wir mal, ob sie aufgeladen ist oder ob ich zuerst den Akkus laden und ob wir gerade mal einen ersten Probeflug machen können, solange es noch hell ist. Ist klar gewesen, man muss sie natürlich zuerst laden. Ja. Gedulden, hä? Muss man sich, die Tage. Zum Glück bin ich so ein Geduldiger. Ah Mann, es war so klar gewesen. Die Drohne wäre jetzt eigentlich ready, 50% Akku, das sollte lange, aber mittlerweile ist es zwar nicht unbedingt dunkel, aber es regnet. Ah Mann. Ja nun, was machen wir da? Ich weiss etwas. Ja, ich würde sagen, das reicht mal fürs Erste. Zählt jetzt halt nicht unbedingt als offizieller erster Jungfernflug. Aber habt ihr gewusst, wenn man Drohnen ausschliesslich in Innenräumen fliegt, muss man sie auch nicht registrieren. Das habe ich heute gelernt. Von dem her passt das doch. So, ein kleines Status-Update. Wir sind immer noch am Warten. Man ist gerade ein bisschen am Schlafen. Ich hatte nicht so eine gute Nacht gehabt. Also es geht schon ein bisschen etwas. Man merkt von Tag zu Tag, wie da unten etwas in Bewegung gerät. Das ist ein gutes Zeichen. Wäre einfach schon nicht gut, wenn sie allzu lange übertreibt. Das haben wir die Hebamme gesagt. Von dem her, ja, sind wir positiv. Und ja, ich habe jetzt noch ein bisschen gearbeitet, vielleicht habt ihr es gesehen, die Drohne ist voll geladen. Darum würde ich sagen, es wird Zeit für den ersten richtigen Jungfernflug. Das Wetter passt auch. Let's go! So, ich würde sagen, das war ein erfolgreicher erster Flug. Gar nicht so lange da oben, vielleicht 15 Minuten, aber ich bin recht happy. Bin gespannt aufs Footage, wie das aussieht, wenn ich es dann am Laptop anschaue, rein von der Qualität her. Ich muss zugeben, es war jetzt nicht unbedingt so mega nach Leerbuch der Flug. Also ich bin hier gestartet über besiedeltem Gebiet, das dürfte man eigentlich nicht. Ich bin aber relativ schnell auch über die Aare, ich glaube, dort sollte es kein Problem sein. Ja, das würde ich sagen, alles in allem ein erfolgreicher Jungfernflug. Ich gehe jetzt hier noch schnell führen, in die Tankstelle, etwas posten für den Mittag. Und die Zeitung brauche ich noch, genauer gesagt die AZ, weil heute kommt die erste Kolumne von uns von diesem Jahr zum passenden Thema, würde ich sagen. Aber mehr verrate ich nicht, für das müsst ihr sie selber lesen.
Hoi du. Ui. Ist ein neues Packen. Ja, jetzt noch ein bisschen schöner eingeräumt. Das weisst du umpackt und das auch. Wow. Ich hoffe, es ist das letzte Mal, wo wir Ja. neu packen. Ja, ist eben noch witzig. Heute ist die erste Kolumne von uns von diesem Jahr rausgekommen. Und die habe ich letzte Woche geschrieben, natürlich zu ein bisschen einem aktuellen Thema. Und die habe ich so geschrieben, in der Erwartung, dass halt bis heute, wo die Kolumne rauskommt, dass der Nachwuchs schon da ist. Jetzt haben wir heute tatsächlich schon die erste Nachbarin, die tatsächlich gelesen hat, gratuliert. Oder wollte gratulieren. Dann müssen wir sagen, ja, wir sind auch noch am Warten. Ja. Ja, no. Man ist halt noch ein bisschen weiter geduldet. Ja, ich würde sagen, wir sind ready. Yes, definitiv. In der nächsten Folge hier auf Storyflow. So langsam wird es blöd, wenn wir nur warten. Ich glaube, wenn wir noch länger warten, haben wir dann wirklich schon bald den ganzen Frühlingsputz gemacht. Jetzt abonnieren und kein Video mehr verpassen. Geht raus. Und schreibt eure eigene Geschichte.